Okay, sehr gut. Mir kriegt zwo Bier, bitte. Kriegts net. Wieso jetzt net? Weil's noch keine 16 seid's. Aber. Nix aber. Hab gleich gesagt, dass das net hihört. Das is ja so ein Rimpfich. Hey, wie redst denn du von meiner Mama? Aber wenn's wahr is. Gut, dann suchen mer's gleich einmal. Geh ich dann aa mit oachi? Das mach ich aa. Na, da geh her. Ein Oachi hat doch ein jeder. Ja. Her damit. Nehmen wir den. Sag einmal, kannst du net einmal woanders sitzen? Das stört mich, da wer ich nervös, wenn du da immer hinten reinschaust. Tu doch gar nix. Bitte, ich verspur schon net dei ganz Geld. Gut, da müssen die aber aa gehen. Super, Hansi, echt super. Super. Ja, dass die bei uns Runden spielen. Und wer is aber drauf gekommen, dass sie mit unserem Geld spielen? Du, das war für dei Frau. Komm mal mit, drei Großer, davonlaufen. Lisi, vier Schnaps. Geht auf mich. Servus. Grüß dich, Schorsch. Servus, Maria. Ah, du, bringst mir heut kein Bier, bringst mir Wasser. Aha, seit wann saufst jetzt du Wasser? Darf ich jetzt kein Wasser mehr trinken? Ich glaub eher, das is von deiner Alten aus, dass du kein Bier trinken darfst. So ein Schmarrn. Ich lass mir doch von meiner Frau net das Bier verbieten. Ich will bloß mal ausprobieren, ob mer's mal eine Woche ohne Alkohol aushält. Genau. Und warum hör ich grad dei Frau reden? Was weiß ich, was du da hörst. Ich mach das, weil ich das will. Und die letzten Tage hab ich eh nix getrunken. Also gestern und vorgestern. Und am Donnerstag beim Karteln waren's auch bloß zwei halbe. Und das is ja net Bier trinken. Nein. Und am Mittwoch, da war ihr Bruder da. Da hab ich dann auch mit ihm was trinken müssen. Und das kann ja net sein, den hat ja sie eingeladen. Nein, das zählt gar net. Ja, ja, sag ich auch. Und am Dienstag beim Grillen hab ich bloß ein Radler gesoffen, weil ich hab ja fahren müssen, weil sie einen Prosecco getrunken hat. Und am Montag kann ich das jetzt gar net sagen. Hab ich wahrscheinlich auch nix getrunken, sonst tät ich mich dran erinnern. Aber jetzt is ja praktisch eh schon Sonntag. Also hab ich's quasi bald geschafft. Und quasi? Ja, dann kann ich heut wieder Bier trinken. Ja, freilich. Ja, nachher, Maria. Hast du gezeigt, dass es geht? Ja, freilich. Meinst? Prost. Du, das war wohl gar net so schlimm, wie ich gemeint hab. Das kanntest du auch mal ausprobieren. Du, Schorsch, sei mir net bös, anders mal gern, aber so einen starken Willen wie du, den hab ich net. Das kann sein. Prost. Oh, grüß Gott. Wenn ich ihn triff. Was hätt mer denn gern? Na ja, ein kleines Lächeln war vielleicht einmal ganz nett. Steht da draußen bei der Tür Comedy Club? Na? Na also, wir sind ein Wirtshaus und da gibt's was zum Essen und zum Trinken. Ich höre. Also, das gefällt mir jetzt gar net. Die tu. Also, na, jetzt reicht's. Hubert, steh auf, mir gehen. Kein Anstand mehr, die Leit. Entschuldigung, Fräulein. Ich bin kein Fräulein, du Hirsch, du Lauwarmer. Ich bin die nette Annette. Da steht's, nette Annette. Das charmant bayerische Wirtshaus. Oder kannst du net lesen, du Hanswurscht? Ein Gschwerl kimmt daher. So werden jetzt gewonnen bei einem blöden Saufspiel. Das ist rein logisch Ding für mich. Müsstest du eigentlich Mathematik studieren? Is schon recht, Franz. Zum Addieren gelangt's jedenfalls. 240 Euro krieg ich jetzt von euch. Durch drei, weil ich hab gewonnen. Aha. Drei Leit auf 2 Stunden. 80 Euro ja jeder Versaufer. Aber das is logisch, oder? Logisch. Männer. Ja, geht's noch? Was is denn das? Wir wollten doch heimfahren. Na, du hast ja gesagt, ein Bier darf ich noch trinken. trink ich aa noch eine. Ein Bier, bittschön. Zum Wohl.